fahren in einen Wald, in ein Gebiet, in dem sich Menschen tatsächlich umbringen, weil sie mit ihrem Leben möglicherweise nicht mehr klarkommen. Wir fahren da nicht hin, um Spaß zu haben und um irgendwie Leichen zu sehen oder so, sondern wir fahren eigentlich hin, um so die Erfahrung zu machen, um ein bisschen auch zu verstehen, was so die andere Seite von Japan ist. Wir kennen das bunte Tokio, wir kennen das glückliche Tokio, wo man immer freundlich begrüßt wird, wo alle freundlich sind, wo alle nicken. Aber eigentlich ist Japan so nicht unbedingt. Und gerade hier in Aokigahara wird das sehr klar, denn das ist der sogenannte Selbstmordwald. Und hier fahren halt vor allem die Leute hin, um sich ihr Leben zu nehmen. Seit den Samurai mit dem rituellen Selbstmord, wenn sozusagen die Ehre der Familie geschädigt wurde, gab es halt den rituellen Selbstmord, Seppuku genannt, bis hin zu Kamikaze im Zweiten Weltkrieg. Ich bin noch nicht verloren gegangen. Wir können nicht nur immer die positiven Seiten wie Karaoke oder die große Feierei, den Lebensspaß zeigen, sondern es gehört einfach zur japanischen Gesellschaft mit dazu, dieser extrem hohe Leistungsdruck, wo einige Leute nicht mitkommen. Man spannt immer so eine Schnur, zieht sie hinter sich her, um nicht verloren zu gehen. Oder eben, um zu zeigen, wo man denn sein Leben beendet hat. Also wirklich vor dem Schild zu stehen, das heißt No Entry, das heißt, dass wir hier nicht reingehen sollen, ist tatsächlich für mich auch so eine gewisse ethisch-moralische Frage, weil es ist tatsächlich irgendwo eine Grenzüberschreitung, nicht nur die Frage ist es jetzt wirklich auch eine gesetzliche Übertretung oder nicht, sondern wir überschreiten hier halt wirklich auch einen Bereich, wo wir in den persönlichen Bereich von denen eindringen, die sozusagen diese Schwelle halt selber auch überschritten haben. Keine 50, keine 100 Meter und wir haben die ersten Spuren gefunden und die kamen halt tatsächlich dann meterweise. Man hat eine Sache gefunden, man hat die nächste Sache gefunden und spätestens da wurde einem klar, die Geschichten, die man so über den Wald hört, dass hier so viele Menschen hinfahren, um sich selbst das Leben zu nehmen, das sind irgendwie keine Märchen oder sowas, das ist tatsächlich so. Wir sprechen hier von einer dreistelligen Zahl Japaner, die in diesen Wald fahren, um sich das Leben zu nehmen. Ich habe echt Angst. Wo lang würdest du jetzt gehen? Ich hätte jetzt gesagt, da ist der Weg. Ja, okay, aber der Weg ist leider da. Da einfach der Schnur folgen. Wow. Geht man solchen Spuren hinterher? Ignoriert man das? Ich meine, wir sind hier hingekommen, weil wir eben wussten, dass es diese Seite gibt. Guckt man sich das dann an? Einige werden denken, dass es respektlos ist und das kann ich ehrlicherweise auch verstehen, weil wir haben uns ja nun mal die Sachen da angeschaut, was die noch dabei hatten, die Menschen, die in diesen Wald gegangen sind, um dort halt ihr Leben zu beenden. Es ist tatsächlich ein sehr, sehr schmaler Grat, aber ich bin der festen Überzeugung, dass wir diesen schmalen Grat nicht übertreten haben, dass wir tatsächlich geschaut haben und uns auch interessiert haben, okay, was passiert da, was haben die Menschen sich überlegt oder was haben sie noch im Kopf gehabt, aber tatsächlich nicht mit dieser Sensationsgeilheit in diesen Wald reingelaufen sind, von wegen, ja, wir wollen jetzt irgendwie Körperfilm. Mu? Och du heilige Scheiße. Ja. Warum ist Mu denn so weit weg? Ach du Kacke. Das ist da. Nein. Nee. Das ist der Weg? Ja. Bist du dir sicher? Aber der kommt von da. So. Wir müssen in die Richtung. Okay. Das ist, glaube ich, einträgsamste, was wir da erlebt haben, war halt wirklich, dass wir ein Lagerfeuer gefunden haben. Also ein Feuerplatz, halt auch mit Steinen und Getränken nebendran, die schon alle waren. Und wir folgten einfach dem Weg dann weiter und haben dann irgendwann halt auch eine Tasche gefunden, die relativ neu aussah. Und einfach um zu schauen, könnten da vielleicht irgendwie Dinge drin sein, um die Person zu identifizieren, die da irgendwie
die Sachen liegen gelassen hat, haben wir sie einfach mal aufgemacht, haben auch da ein Buch gefunden, wir haben eine Kamera gefunden. Das war halt richtig krass. Also ich denke, keiner hat erwartet, dass man wirklich, also man weiß, was da passiert, aber das dann halt wirklich so zu finden, ist halt super krass. Wir haben uns dann einfach mal die Bilder angeschaut, einfach um irgendwie zu schauen, kann man da was identifizieren, kann man da was an die Polizei weiterleiten, sollte man da was finden. Und auf dieser Kamera waren Bilder von diesem Lagerfeuer, über das wir gestolpert sind. Ja, ich weiß nicht, wir haben irgendwie so eine Geschichte zum Teil miterlebt. Wie geht's dir gerade, David? Weiß ich nicht. Es ist sehr, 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 sehr beklemmend auf jeden Fall. Einfach so durch den Wald, der so ein Geländer hat mit einer Schnur, um sich umzudrehen. Als wir den Wald verlassen haben, habe ich halt einfach gemerkt, dass alle in sich gekehrt waren. Also alle waren etwas ruhiger, haben wohl viel nachgedacht, was sie da gesehen haben, das verarbeitet und beziehungsweise wir sind eigentlich noch beim Verarbeiten. Und vor allem denkt man halt immer wieder drüber nach, was die Leute halt in diesen Wald getrieben hat. Ich konnt an der Stelle einfach nicht weiter, weil es schlägt so dermaßen auf einen ein und so dermaßen aufs Gemüt, was da los ist. Also alleine diese Vorstellung, dass tatsächlich wir in einem Bereich sind, wo sich Menschen umgebracht haben, weil sie einfach nicht mehr weiter wussten, das wird mich, glaube ich, noch länger beschäftigen. Also es ist wirklich, ja, bedrückend, extrem bedrückend. Das Problem von vielen Menschen, die hierher kommen, um ihr Leben zu beenden, ist, glaube ich, dass schlechte Gedanken ein Tabuthema sind, auch hier auf YouTube. Aber da draußen gibt es halt viel zu viele Menschen, die halt tatsächlich mit diesen Gedanken leben. Ihr seid nicht allein mit solchen Problemen. Und für alle, die sich mit ähnlichen Gedanken auch nur rumschlagen, blenden wir euch die Hotline zur Seelsorge-Nothilfe ein. Seht nicht weg und vor allem helft.